Knie zur Nase, atme aus, mach dich rund. Dreh deine Fußspitze nach links, einatmen, heb den linken Arm nach oben, Bein rechts nach links durchschieben. Ausatmen, handtief, Knie an deine Nase. Einatmen, dreibeiniger Hund. Ausatmen, setz dich über dein langes Bein nach links ab, Walz ihn vorbereiten. Walz ihn, einatmen, rechter Armkreis und ausatmen, handtief, Knie an deine Nase. Einatmen, setz den rechten Fuß in der Mitte der Matte ab. Ausatmen, dreh die Füße nach rechts, linke Hand nach hinten, Hüfte tief, Shiva. Einatmen, heb die Hüfte, den Arm über den Kopf und ausatmen, herabschauender Hund. Einatmen, rechtes Bein nach hinten, nach oben. Ausatmen, deinen rechten Fuß oberhalb vom linken Knie aufsetzen, linkes Standbein etwas gebeugt. Dreh dich nach rechts, einatmen, Hüfte hoch, Knie hoch, Arm rechts hoch und ausatmen, Knie an deine Nase. Einatmen, rechtes Bein hoch und ausatmen, linke Ferse zum Boden, komm in Vashisthasana zur rechten Seite. Ausatmen, herabschauender Hund. Heb einatmen, dein linkes Bein. Ausatmen, Knie zur Nase. Einatmen, dreh dich nach rechts, heb den rechten Arm, linker Fuß nach rechts in der Luft und ausatmen, Hand tief, Knie an deine Nase. Dreibeiniger Hund, atme ein, atme aus, setz dich nach rechts, über dein langes, rechtes Bein, Walzing vorbereiten. Walzing, linke Arm kreist, ausatmen, Hand tief, Knie an deine Nase. Dreibeiniger Hund, atme ein, Fuß in der Mitte der Matte absetzen, atme aus. Einatmen, dreh die Füße nach links und ausatmen, die Hand zurückschiefe. Einatmen, heb Hüfte und Arm und ausatmen, Knie an deine Nase. Einatmen, dreibeiniger Hund und ausatmen, linken Fuß aus, oben auf dein rechtes Knie. Einatmen, dreh dich wieder nach links, Knie hoch, Hüfte hoch, Arm hoch und ausatmen, Knie an deine Nase. Dreibeiniger Hund, atme ein und ausatmen, dreh die rechte Ferse zum Boden, heb den linken Arm ein.